Ja, hallo und herzlich willkommen zu diesem Video von mir. Mein Name ist Dr. Navid Heger und in diesem Video geht es darum, wie man ein Thema für ein wissenschaftliches Paper findet und hier ganz speziell für ein Essay und da ganz speziell für ein Ursache-Wirkung-Essay. Ja? Also wenn du planst, ein Paper auf Grundlage dieses Ursache-Wirkungsverhältnisses zu schreiben, dann ist das Video das Richtige für dich und ich werde dir einige Themen als Möglichkeit vorschlagen. Wenn dich das interessiert, bleib gerne dran, in Kürze geht's los. Ja, wir schauen uns jetzt an für verschiedene Themenbereiche, welche Vorschläge hier für Essays eben möglich wären. Vielleicht ist so das eine oder andere dabei, was dich interessiert und wo du dann eine Arbeit drüber schreiben kannst. Zuerst hätte ich einmal einen Bereich für den historischen Abschnitt und zwar da wäre möglich, was waren die Folgen des Ersten Weltkriegs? Ist also eine typische Frage. Dann für Ursache-Wirkung. Das zweite wäre, was führte zum Aufstieg des Zweiten Weltkriegs? Das dritte Thema im historischen Bereich wäre Auswirkungen der Nazi-Herrschaft in Deutschland und Österreich-Ungarn. Das könnte ich mir auch vorstellen. Viertens, was waren die Ursachen für den Völkermord in Ruanda? Auch eine Möglichkeit, Ursache-Wirkung. Und was führte zum Fall der Berliner Mauer? Vielleicht interessiert dich das besonders. Was waren die Ursachen der Agrarrevolution? Wenn dich das sehr speziell interessiert, wäre nicht so meins, aber vielleicht ist es ja dein Forschungsbereich. Und was waren die Auswirkungen der Kuba-Krise? Und was führte zum Ende des Zweiten Weltkriegs? Und der 10. Vorschlag, den ich dir gebe, sind die Auswirkungen des Wachstums der Demokratie in Afrika. Ja, also das wäre mal, wenn du eher ein Historiker bist und dich historische Themen interessieren, dann könntest du in diesen Bereichen, die ich jetzt vorgelesen habe, ansetzen. Da gibt es sicher genug Material auch dazu und du kannst also sicher ein gutes Essay drüber schreiben. Wie ein Essay aufgebaut ist, wie du überhaupt ein Paper schreibst und eine Forschungsartikel, da gibt es dann eigene Videos dazu und vielleicht weißt du das ja eh schon. Gut, für einen anderen Forschungsbereich ein Ursache-Wirkungsthema wäre, also Ursache-Wirkungsessay, Vorschlagsthema wäre für den politischen Bereich, was veranlasst die Regierung der Öffentlichkeit kritische Informationen vorzuenthalten? Auch ganz klar Ursache-Wirkung. Zweitens, was waren die Auswirkungen des ersten schwarzen Präsidenten der Vereinigten Staaten? Auch spannend, also was die Auswirkungen des ersten schwarzen Präsidenten waren in den USA, finde ich meiner Meinung nach sehr interessantes Thema. Dritter Punkt, was bringt Menschen dazu, inkompetente Führer zu wählen? Ist vielleicht auch jetzt ganz aktuell in dieser Ukraine-Krise und wo Putin mit Russland eben angreift und hier doch ein Führer vorsteht, dem er es vielleicht gar nicht zugetraut hätte, dass er so gewalttätig ist und so viele Menschen töten wird. Also das wäre auch eine Frage, warum laufen Menschen so einem Führer, einen inkompetenten Führer, muss man sagen, nach. Vierte Möglichkeit, was hat das Vereinigte Königreich dazu bewogen, die Europäische Union zu verlassen? Also da geht es um den Brexit. Ist auch klassische Ursache-Wirkung. Und vielleicht noch ein oder zwei, was führte zur Gründung der Magna Carta? Das ist was ganz Spezielles, wenn du geschichtlich auch etwas verankert bist. Und wie hat das britische monarchische System die Entwicklung im Land geprägt? Das wären also so politisch aktuelle historische Themenvorschläge von mir.
Wenn du eher sagst, dich interessiert das Wirtschaftliche mehr, dann hätte ich auch ein paar Vorschläge, und zwar ganz speziell natürlich. Wir sind überhaupt nur, in dem Video geht es nur um Ursache, Wirkung, SE-Themen. Ja? Und da wäre möglich, wie hat die Welt unter der globalen Wirtschaftskrise von 2008 gelitten? Ist möglich. Dann, wie haben die Vereinigten Staaten die große Wirtschaftskrise erreicht? Wie ist das überhaupt über die Bühne gegangen? Was führte zur Gründung der Europäischen Union? Finde ich auch sehr spannend, das Thema, weil die Europäische Union in der heutigen Zeit eine sehr wichtige Rolle spielt und ja auch im Begriff ist zu wachsen, obwohl es natürlich auch Austritte gegeben hat, wie wir jetzt gesehen haben durch Großbritannien. Aber im Prinzip wollen sie schon wachsen. Und was hat zum Wachstum der Afrikanischen Union geführt? Ist auch sehr interessant, vor allem wenn man mit dem afrikanischen Kontinent auch vielleicht irgendwelche Verbindungen, Beziehungen hat. Denn wie ihr wisst, ein Thema, das man wählt, soll einen ja schon sehr interessieren und man mit Begeisterung dabei sein, damit auch was weitergeht. Und vielleicht auch ganz aktuell, was macht China zu einer der wirtschaftlichen Supermächte der Welt? Warum ist China so auf dem Vormarsch? Sogar die Gefahr besteht, dass es die größte Wirtschaftsmacht wird. Und was sind die Auswirkungen der Werbung auf die durchschnittliche Rate der Konsumabgaben? Das war auch was ganz Spezielles, Ursache-Wirkung. Wenn du eher im biologischen oder auch ja, im zoologischen Bereich forscht, dann hätte ich hier auch Ursache-Wirkungs-Themen als Vorschlag. Und zwar, was, oder im Umweltbereich, im umwelttechnischen Bereich, was verursacht die Luftverschmutzung in der Stadt? Wäre hier möglich. Was sind die Hauptgründe für die Wasserverschmutzung? Man merkt auch an der Formulierung, also es sind typische Ursache-Wirkungs-Themen und Essays. Und gerade hier könnt ihr wirklich ansetzen und hier entweder so wie es hier formuliert ist, aber man muss immer aufpassen, ob es nicht schon so bearbeitet wurde, das müsst ihr dann selber recherchieren, oder eben ein Subthema davon, das ist natürlich auch möglich. Dann, was sind die Ursachen der globalen Erwärmung auf das Leben der Menschen heute? Sehr aktuell, gerade wenn es um Klimaaktivisten und um Klimaproteste geht. Was verursacht Busch- und Waldbrände in unserer natürlichen Umgebung? Wäre ein gutes Thema. Und wie hat Schnee die Pflanzenproduktion in den Vereinigten Staaten beeinflusst? Vielleicht auch eine Anregung, wenn dich das interessiert. Dann ein anderer Bereich, und zwar für Studenten und Familien. Und das ist auch teilweise in Englisch gehalten. Zum Beispiel die Positive Effects of a Good Education on Children. Why should parents keep tabs on their teenage children? Oder why are couples lying to each other today? Ja. Und vielleicht noch eines. Why are there so many children living in the streets today? Ja, warum gibt es so viele Straßenkinder heutzutage? Ja, und aus dem technischen Bereich hätte ich auch ein paar Vorschläge. Und zwar, was bewirkt, dass das Internet in einer wachsenden Nation floriert? Dann, warum sollten Sie Social Media nützen, um Ihre Produkte zu vermarkten? Ja, ist auch Ursache-Wirkung. Wenn ich es nütze, welche Auswirkungen hat das dann? Sehr interessantes Thema. Wie verbessert die Nutzung von Mobiltelefonen die Produktivität eines Landes? Auch ganz spannend. Warum sollten Sie ein Online-Geschäft betreiben? Und warum sind Smartphones heute so beliebt?
Ja, also hier einige Vorschläge von meiner Seite. Ich hoffe, es war was dabei. Wenn euch das interessiert, kann ich euch noch gern weitere Themen und Unterthemen geben. Schreibt es mir gerne in die Kommentare. Abonniert meinen Kanal, gebt mir ein Like und ich würde mich freuen, wenn wir uns im nächsten Video wiedersehen. Bis bald. Ciao.